Share Your Story. Der Podcast über Personal Brand Stories von und mit Anja Kuhn. Schön, dass du da bist und herzlich willkommen. In meinem Podcast erhältst du wichtige Tipps und Informationen rund um die Entwicklung von Personal Brand Stories. Ich stelle dir erfolgreiche Unternehmerinnen und Unternehmer vor, die uns ihre Personal Brand Story erzählen. Was macht sie aus? Welche Werte prägen sie und ihr Handeln? Welche Höhen und Tiefen gab es in ihrem Leben? Wer oder was hat sie zu der Unternehmerpersönlichkeit geformt, die sie heute sind? All das und noch viel mehr ist Teil von Personal Brand Stories. Stell dir vor, wir haben Spätsommer. Es wird früh dunkel, die Luft hat sich schon abgekühlt und du beginnst zu frösteln. In der Ferne siehst du ein einladendes Lagerfeuer. Du hörst schon von weitem das Knistern und das Knacken. Die Flammen züngeln und zischen an dem Holz entlang nach oben. Funken sprühen in die Nacht. Das goldgelbe Licht sieht einladend aus und verspricht wohlige Wärme. Du gehst darauf zu. Es sitzen schon ungefähr 10 andere Frauen und Männer um das Lagerfeuer herum. Sie rücken zusammen und machen dir Platz, damit du dich dazusetzen kannst. Ihr haltet eure Hände Richtung Feuer gestreckt, um sie zu wärmen. Der Mann neben dir reicht dir einen metallenen Becher mit einem köstlichen Glühwein. Selbst gemacht, aus einem samtig weichen Rotwein, Zimtstangen, Nelken, Sternanis. Du schmeckst Orangen heraus. Das ist genau die Situation, in der früher die wirklich guten Geschichten erzählt wurden, wenn die Alten den Jungen Erlebnisse aus früheren Zeiten schilderten und sie zusammen die Gemeinschaft genossen. Auch heute noch steht das Lagerfeuer bildlich für die Verbreitung von Geschichten, natürlich im übertragenen Sinne. Heute sind es die verschiedensten Social-Media-Kanäle, deine Webseite, deine Pressemitteilung, eine öffentliche Veranstaltung, die du als Lagerfeuer für deine Personal Brand Story nutzen kannst. Sie zu entwickeln und zu schreiben, das war der erste große und damit wichtigste Schritt, um dich und deine Personal Brand mit Leben zu füllen und mit ihrer Hilfe sichtbar und auch fühlbar zu werden. Darüber zu sprechen, deine Personal Brand Story öffentlich zu präsentieren, das ist der nächste Schritt. Das fühlt sich am Anfang wirklich ungewohnt an. Und glaub mir, ich weiß ganz genau, wovon ich spreche, denn mir ging es überhaupt nicht anders. Es fühlt sich einfach fremd an, über die eigene Personal Brand Story zu erzählen und die verschiedenen Stationen des eigenen Lebens zu beschreiben, persönliche Themen preiszugeben. Aber ich kann dir versichern, je öfter du deine Geschichte wiederholst, je öfter du die Chance nutzt, über dich zu sprechen, desto leichter und auch natürlicher wird es sich anfühlen. Deshalb ist mein wichtigster Tipp für dich: üben, üben, üben. Nutze jedes Lagerfeuer, das du finden kannst, um dich dazu zu setzen und um deine Personal Brand Story zu erzählen. Am besten ist es, dass du vorher eine Art Plan erarbeitest. Gliedere deine Personal Brand Story in Abschnitte und überlege dir ganz genau, wo du welche Abschnitte verbreitest und natürlich auch in welchem Format. Nimm Videos auf, setze Fotos ein und schreibe kurze Texte dazu. Starte einen Blog, veröffentliche regelmäßig Artikel, poste auf Instagram, auf Facebook, auf LinkedIn, auf Xing, auf YouTube und auf all den anderen Kanälen, die es sonst noch so gibt. Je nachdem natürlich, und das ist ganz wichtig, wo sich deine Zielpersonen aufhalten und welche Inhalte auf diesem Kanal am besten passen und am besten funktionieren. Und auch da heißt es einfach ausprobieren. Ausprobieren, was funktioniert, was wird gut angenommen, was erhält eine gute Reichweite. Je strategischer du bei diesem Plan vorgehst, umso besser. Eine andere gute Möglichkeit ist es, dich in Fachdiskussionen zu deinem Thema konstruktiv einzubringen.
Interviews in deinen Netzwerken zu geben und diese auf deinen Kanälen zu teilen. Super wirksam sind zum Beispiel Videos und Podcast-Folgen, die du auch dann in kleine Abschnitte, Ausschnitte aufteilen und stückchenweise, häppchenweise verbreiten kannst. Wenn du schon tollen Content hast, dann solltest du schauen, ob du den aufbereiten kannst. Alles, was da ist, was zu deinem Thema passt, kannst du nutzen und sozusagen recyceln. Zum Beispiel einen Blogartikel, den du per Newsletter verschickt hast, kannst du wieder aufpeppen, indem du daraus eine Podcast-Folge machst. Oder indem du diesen Blogartikel in kleine Unterartikel aufteilst und sie bei Instagram oder Facebook postest. Und dann immer wieder mit diesem Blogartikel auf deiner Webseite verlinkst. Denn dein Ziel ist es ja, dass du Besucher, dass du Bewegung auf deiner Webseite erreichst. Eine andere tolle Möglichkeit ist es, dass du dich mit einem passenden Blog oder Kanal zusammentust und ihr euch miteinander austauscht. Zum Beispiel gegenseitig Gastbeiträge schreibt. So profitiert ihr automatisch voneinander und du kannst auch auf Artikel zugreifen und dann auf deinem Blog daraus zitieren und mit den anderen Fachblogs verlinken. Vielleicht ist es für dich sogar eine Möglichkeit, deine Personal Brand Story aus verschiedenen Blickwinkeln zu erzählen. Vielleicht aus Kundensicht oder aus Sicht eines Geschäftspartners, vielleicht aber auch aus Sicht eines Mitarbeiters, wie er dich erlebt und wie er mit dir zusammenarbeitet. Auch das kann sehr spannend sein und die Leser damit an dich binden. Nach dieser kurzen Unterbrechung geht es gleich spannend weiter. Bist du Unternehmerin oder Unternehmer? Möchtest du deine Personal Brand mit Leben füllen? Hast du vielleicht eine Leiche im Keller und weißt nicht, wie du sie in deiner Kommunikation über dich professionell transportieren kannst? Dann lass uns zusammenarbeiten. Ich entwickle und schreibe für dich deine Personal Brand Story und unterstütze dich dabei, sie zu verbreiten. Vereinbare noch heute ein kostenloses Vorgespräch mit mir. Den Link dazu findest du auf meiner Webseite www.personal-brand-story.de oder in den Shownotes zu dieser Folge. Ich freue mich darauf, dich und deine Geschichte kennenzulernen. Und jetzt weiterhin viel Spaß mit dieser Podcast-Folge. Kleine Kinder lernen ja, indem sie Erwachsene kopieren und nachahmen. Und warum sollten wir das nicht als Erwachsene genauso machen? Welche großen Geschichtenerzähler unserer Zeit fallen dir ein? Was macht diese Geschichtenerzähler besonders gut? Was machen sie besonders gut? Und welche Fähigkeiten haben sie? Was begeistert dich an ihnen? Und was davon passt vielleicht sogar zu dir und zu deinem Auftreten? Für mich ist einer der besten Geschichtenerzähler, leider schon seit einigen Jahren verstorben, Steve Jobs. Ich fand und ich finde auch heute noch seine Konzentration auf das Wesentliche total faszinierend. Sein Stil, sein Auftreten, seine Redeart, seine Art zu formulieren und zu präsentieren, das war einfach grandios. Eine andere Persönlichkeit, die noch viel länger tot ist, das ist, wie ich finde, Gabrielle Chanel oder besser bekannt auch Coco Chanel. Wie sie ihre Markengeschichte entwickelt und aufgebaut hat, ihren Stil entwickelt hat und zu ihrem Markenbild, zu ihrer Markenpersönlichkeit geformt hat und vor allen Dingen auch in welcher Zeit sie das gemacht hat. Das finde ich unglaublich beeindruckend. Eine Markenpersönlichkeit, die uns seit unserer Kindheit begleitet, im wahrsten Sinne des Wortes, ist die Familie Hipp. Der Vater oder heute auch der Sohn treten für ihre Werte, für ihr Verständnis, für ihre Anforderungen an eine gesunde, ausgewogene Babynahrung ein und unterstreichen das ja auch immer mit ihrem Slogan, dafür stehe ich mit meinem Namen. Und wenn man auf deren Webseite geht und sich die Fernsehspots anguckt, ältere oder auch die aktuellen, wenn man sich Pressemitteilungen anschaut und die Texte auf der Webseite, Fotos zum Beispiel auch, dann werden diese Werte
spiegeln sich einfach überall wieder. Es passt alles zusammen, es ist völlig stimmig. Die Fotos, die Bildsprache, das Auftreten von Vater, von Sohn, die Produktwelt dazu, die Etiketten auf den Produkten, alles passt 100%ig zusammen und spiegelt die Werte der Persönlichkeit wider. Ganz aktuell finde ich 2 Frauen sehr, sehr spannend, die sehr präsent sind. Die eine noch etwas präsenter als die andere. Das ist zum einen Judith Williams, die als absolute Beauty Queen gilt und durch die Höhle der Löwen noch viel bekannter geworden ist. Sie verkauft Schönheits- und Pflegeprodukte und hat damit auf einem Verkaufssender begonnen und ist Europas erfolgreichste Fernsehverkäuferin. Sie hat das natürlich inzwischen irrsinnig groß aufgebaut und ausgebaut und ihr ist ganz wichtig die Schönheit der Frauen, die Pflege, aber auch die Inhaltsstoffe, denn sie produziert in Österreich und zeigt auch immer wieder und spricht auch immer wieder darüber, welche Inhaltsstoffe, welche natürlichen Stoffe in den Produkten verarbeitet werden. Das ist ihr ganz wichtig. Und sie ist ihre eigene Markenbotschafterin, denn wir sehen sie immer wieder in kleinen Videos, wie sie sich schminkt, wie sie sich pflegt, wie wichtig ihr Styling und Auftreten ist. Und das alles ist aus einem Guss. Alle Fotos, alle Botschaften und hin und wieder auch die persönlichen Botschaften aus dem Privatleben oder ihre persönlichen Einstellungen zu öffentlichen Themen passen perfekt zu diesem Bild, was sie kreiert und zu dieser Personal Brand Story, die sie von sich erzählt. Und da gab es ja auch durchaus einige Brüche, wie zum Beispiel der Verlust der Abbruch ihrer Operngesangskarriere. Die andere Frau, die ich auch sehr beeindruckend finde, die ihre Geschichte komplett anders erzählt, ist Tina Müller. Sie ist seit, ich glaube, jetzt 3 Jahren CEO der Douglas-Gruppe und ihr ist Diversity sehr, sehr wichtig. Und sie hat das auch zu einem Hauptthema bei Douglas gemacht und in den letzten 3 Jahren den Frauenanteil im kompletten Unternehmen um mehr als 50% in allen Hierarchieebenen gesteigert. Und aktuell ist sie für den German Diversity Award nominiert. Wir können bei beiden Frauen auf allen Social-Media-Kanälen, auf den Webseiten und in den Presseberichten sehr gut verfolgen, was sie tun und wie sie es tun. Sie verkörpern eigentlich einfach mit jeder Faser ihres Herzens, mit jeder Faser ihres Körpers das, was ihnen wichtig ist, welche Werte sie haben und wie sie in ihrer Arbeit damit umgehen, wie sie auch verbreiten und auch in ihrem Unternehmen leben. Und ich finde, sie liefern tolle Impulse und inspirieren und motivieren mich ungemein, meine Personal Brand Story in einer ähnlichen Konsequenz zu verbreiten, aber auch täglich daran zu arbeiten. Ich kopiere sie dabei nicht. Warum auch? Das würde ja gar nicht funktionieren, denn jeder von uns hat seinen eigenen Stil und den muss man vielleicht auch erst finden und entwickeln. Aber ich finde ganz wichtig, dass wir damit authentisch bleiben müssen. Und Authentizität ist einer der wichtigsten Ansprüche, die wir an uns und an unsere Personal Brand Story und auch an ihre Verbreitung haben sollten. Denn alles, was nicht 100%ig zu uns passt und nicht 100%ig echt ist, fällt sofort auf. Vielleicht nicht offensichtlich, vielleicht nur als unbestimmtes Gefühl, aber es fällt auf. Also wenn du deine Personal Brand Story erzählst, kopiere nicht, sei echt, sei ehrlich, sei authentisch. Auch wenn es mal nicht so rund ist, wie du es dir gewünscht hast, auch das gehört dazu. Genauso wie unser Leben nicht immer glatt und nicht immer rund verläuft. Und vielleicht ist das noch einer der wichtigsten Tipps, die ich dir gerne mitgeben möchte. Sei mutig, denn Mut gehört dazu, wenn wir unsere persönliche Geschichte erzählen und zeigen. Aber ich bin felsenfest davon überzeugt, dass unsere Zuhörer und unsere Leser das honorieren werden. Und zwar mit Vertrauen in uns und in unsere Arbeit. Ich wünsche dir viel Spaß, tolle Erfahrungen und Erlebnisse, wenn du dich an das Lagerfeuer setzt, wann immer es sich bietet und deine Personal Brand Story erzählst.